Hallo, in diesem Video möchte ich euch vorstellen, wie man ein Kaminfeuer entfachen kann, bei dem die Rohre so verbaut sind, dass da sehr wenig Luftzug entsteht. Bei diesem Kamin ist es so, dass hier oben einmal das Rohr zur Außenwand rausgeht und auf der Rückseite, das werde ich euch gleich zeigen, gibt es noch weitere Verbiegungen. Hier kommt es einmal raus, zum einen, und das Rohr geht noch weiter nach oben und hat hier noch einmal eine Biegung. Von hier aus geht es weiter nach oben. Das Ergebnis ist, dass der Luftzug sehr, sehr gering ist und das Feuer nur sehr schwer entfachen lässt. Der Luftzug sieht ungefähr so aus, wenn ich das versuche zu testen. Es gibt einen, aber der ist nicht so stark. Vielleicht erkennt man das hier noch nicht. Was benötige ich, um das Feuer zu starten? Zum einen einfach so eine Anzündhilfe, ein wenig ganz dünne Sträucher, dann etwas dicker, dann noch etwas dicker, noch dicker, noch größer. Die nehmen immer weiter zu und dann kann man auf richtiges Brennholz überwechseln. Das wird jetzt im Ofen aufgebaut. Hierzu lege ich erst einmal den Starter in die Mitte und dann die restlichen Stöcker drauf. Jetzt kommen die etwas dickeren noch dazu. Nachdem ich die ersten dünnen Hölzer aufgebaut habe, sieht es so aus. Das ist die dritte Ladung. 3 Hölzer, noch dicker. Die nächste Stufe, noch etwas dicker. Bevor die noch dickeren Hölzer drauf kommen, wird erstmal angezündet. Ich werde das Feuer über 2 Stufen starten. Habe mich entschieden, erst einmal oben eine Anzündhilfe zu nehmen. Die dient dazu, um den Luftzug herzustellen. Das heißt, die erste Hitze, die hiermit entfacht wird, die Anzündhilfe erzeugt keinen Rauch. Und die erste Hitze, die entfacht wird, dient dazu, den Luftzug herzustellen und die kalte Luft rauszuhaben, dafür warme Luft im Rohr. Die zweite Anzündhilfe dient dazu, das Feuer hier unten anzuzünden, und zwar erstmal den oberen Bereich, und dabei entsteht Rauch. Dieser Rauch geht mit der ersten Stufe, wird rausgesogen. Wenn es nicht ausreicht, muss man hin und her drehen, sprich ich nehme die Tür, verschließe sie, aber ich mache sie nicht ganz zu, sodass immer noch Luft rein kann und der Startvorgang aktiv bleibt. Aber der entstehende Rauch, der muss in dieser Zeit auch sofort rausgehen. Das passiert nicht immer, weil wenn der Luftzug nicht stark genug ist, dann tritt der Rauch raus und in dem Moment verschließe ich leicht oder halte es leicht gekippt, so dass der Rauch von innen dann schnell genug durch den Luftzug aus dem Kamin rausgeht. Ich beginne den Startvorgang, und zwar zünde ich erstmal die erste Stufe an.
hier fängt es schon an warm zu werden und die Luft wird nach außen getrieben aus dem Kaminrohr, und die zweite Stufe werde ich gleich anzünden, sobald genug Wärme oben erzeugt wurde und der Luftzug steigt. Kann etwas spüren, momentan noch nicht so viel, steht doch ein bisschen Rauch oben. So, jetzt zünde ich das untere an. Jetzt sind beide Teile an. Ich erwarte, dass die Hölzer anfangen von unten zu brennen und von oben genug Luftzug da ist. Das merkt man schon an den Flammen, die werden nach oben gesogen. Mittlerweile ist es offen, der Zug ist da, von unten brennt das Holz an und der Rauch, der dabei entsteht, wird sofort nach außen gedrängt. Hier kommt noch ein bisschen Rauch raus und daher schließe ich jetzt etwas. Ich lasse es aber nicht komplett schließen, sondern leicht, so dass noch Luft eintreten kann, aber der Rauch wiederum nicht rauskommt. Sobald er entsteht, kommt der Rauch zur Seite zwar, aber durch den Luftzug, der bereits vorhanden ist, wird sofort der Rauch angesogen und geht aus dem Schacht heraus. Ich halte es immer noch leicht geöffnet, sodass immer noch genug Luft von außen eintreten kann und das Feuer schnell genug angezündet wird. Es hat schon bereits angefangen. Die Hölzer brennen noch nicht, aber der Rauch, der zieht schon aus. Die ersten Hölzer haben schon Feuer gefangen, die ganz kleinen zuerst. Da entsteht schon Rauch, der nach oben kommt, aber durch den Luftzug wird er sofort abgesogen und tritt nicht ins Zimmerinnere. So, man erkennt es hier auch am Rauch. Das sieht sofort aus. Mittlerweile ist der Zeitpunkt gekommen und ich kann, hier kommt Rauch raus, verschließe leicht. Ich kann es nicht ganz zumachen, weil es in dem Moment kann es passieren, dass mir das Feuer sehr schnell ausgeht. Aber wenn die ersten Hölzer schon stark genug brennen, die ersten dickeren, kann ich auf diese jetzt die nächsten dickeren drauflegen. So, wieder leicht geschlossen. Und die Flamme ist schon da. Sie ist recht stark. Die etwas dickeren Hölzer brennen. Der Rauch wird sofort innen angezogen und tritt nicht aus. Die anderen sind schon bereits abgefallen, aber die dickeren Hölzer sind oben. Sie brennen. Es ist stark genug. Und jetzt, nachdem die dickeren Hölzer auch Flamme gefangen haben, zünde ich noch die nächsten Hölzer an und mittlerweile kann ich es aber zumachen. Das ist weniger ein Problem und
Ich nehme die nächsten, die Grünhölzer, und tue diese rein. Immer noch starke Rauchentwicklung, aber der Abzug ist noch nicht ganz vorhanden. Aber das Holz brennt schon. Man sieht hinten Rauch, der sofort nach oben geht, und die Flammen, die nach oben gehen. Ist alles stark genug. Damit ist eigentlich das Feuer da. Es ist nur noch Frage der Zeit, sodass man langsam Stück für Stück die anderen Hölzer auch drauf tut. Und damit ist das Feuer eigentlich an. Ich habe immer noch etwas offen, kein Rauch tritt aus. Aber es gibt immer noch genug Sauerstoff nach innen, sodass das Holz brennt. Und auch die etwas dickeren Hölzer fangen an zu brennen. Damit kann ich es jetzt schließen. Und das Feuer geht nicht mehr aus. Der Abzug ist stark genug und zieht den Rauch raus.